Also das war die blaue Reise Deluxe. Das hat Spaß gemacht. Das werden wir noch angehen. War ansonsten ein Dankeschön an den Musterrat und das Team, die uns da heute bedient haben. Und beim Aussteigen, die werden dann auch vom Kickboxer haben, also falls man auch ein Eigen noch erlebt will, das kann man auch wieder schauen. Okay. Eleman nerede? İnfoyu veren eleman. Patrona söyle. Patrona söyle. İş çalıyorsa. Konuşuruz. Şey yaparız. Kaç mı euro abi? Senden ne haber? İyi vallahi şeyden ne o side pilav rice. Bugün buradaydım. Sağa sola kiralıyoruz oldu.